Du siehst schon, dass ich widder keen Meter hinnerkomm. Wie immer. Ja, da geht's bergauf. Das ist aber einfach da, oder? Ja, ja. Sechster direkt. Du darfst jetzt auch noch mal auf den Flugkurs gehen, auf Rosenheim. Ja. Oh, da gehen wir tatsächlich, weil ich kann's gar nicht glauben. Ich geh da hin. Kann's nicht glauben, ja, oder an dem fetten Gleiter auch noch. Ist ja auch nichts sechs. Geh zu den Geschäften hinten. Da ist ein Lama. Verdammt. Mitten auf der Straße, gell? Ja. Alter, die Wichser schießen schon auf mich da. Ja, da musst du aufpassen. Ja, die haben mich woanders getroffen. Anderer Basis, oder? Ja, ganz anderer Basis. Super, nur ein Sniper. Hey! Hey! Bei dir schon einer. Nein, die schießen so weit auf mich. Ja, die haben mich auch schon voll getroffen da oben, die Pisser, wo haben die? Ja, wenn ich das sag. Mir haben's auch getroffen, Alter. Schau hier, bloß noch so was. Mini übrig. Ich brauch einmal. Da. Mini hergelegt. Scheiße. Auch schon wieder so viel Schwerter da, Kreuzbirnbaum. Mag ich halt gar nicht. Wo sind die anderen eigentlich gelandet? Keiner, oder was? Das kann ich dir nicht sagen. Ja, eigentlich schon. Die Häuser waren nicht so. Bäckerbusch. Christbaum scheinbar gewesen. Ist da noch was? Nein. Christbaum hab ich gelootet, aber anders. Andere Weise. Auf andere Basis, oder was? Ich brauch da keinen. Der Pump hab ich übrig. Ja, die. Läuft schon umeinander. Ha, hab einen. Ja. Hat sich da mit einem Biggie eine, der Depp. Beim Geschenk her, das war eine kleine Tech. Naja, Sniper-Gott, ja? Die Biggie hat er sich nicht mehr gönnen können. Nimm den du, Hackfresse. Ist da? Ich wirf dir noch zwei Minis dazu. Nein, da, ich wirf dir noch zwei Minis dazu, du bist ja total weg. Das stimmt. Hat sie schon da vorne, oder was? Das war bestimmt der Bot, weil da haut sich noch mittendrin ein Biggie rein. Ja, da läuft sein Spezi, da. Alter, da ein Biggie. Jetzt Kruzifix! Die Typen regen mich auf da oben. Wo? Hey. Da ist noch ein Big Mini. Ich hab Stress ohne Ende. Schon da. Oh, fette Hits, der ist weak ohne Ende. Warum ist denn der? Schießen die anderen wieder, oder? Wo? Ja, ja, die anderen schießen von. Den geb ich jetzt. Das war aber nicht der, der wo in das Häusl da reingerannt ist, in das Kleine. Ja, macht Auge. Der Sturmtrooper schießt dafür. Die schießen schon wieder um, da, die Pisser. Da ist noch einer. Da ist er. Er ist down. Und da unten ist auch noch einer. Sind noch Bots, oder? Jetzt schießen wir's halt nicht alle weg. Warum? Warum? Möchtest du hacken oder was? Mir jetzt hacken. Ja. Du musst doch da was sagen. Alter, er trifft mich hart, er trifft mich hart. Ich muss weg da. Wer geht noch mit dem Schwert ab? Ich. Da ist ein Biggie. Nice, nemm ich. So. Aber Feuer ist nicht ganz, ja? Nein, halt nicht, der ist halt. Ja, so ein Jagdwunder. Oh, 90. Die sind auch nicht, sind nicht. 90. Einer ist hin. So kann man. Da war einer. Ja, war einer. Da unten kommt noch einer. Bei mir. Der Peter, zack, in der Zwamm. Spät. Ah, scheiße. Das hab ich nicht. Da ist ein Biggie. Sollen wir uns da mal die ganz holen, ha? Ich hol mir den Biggie. Dann gehen wir auf, oder? Sollen wir jetzt Benz holen? Alter, er hat echt das ganze Häusl niedergehauen. Schießt noch einer? Wo ist denn der? Irgendwo da oben. Da haben wir das. Ja. Der ist down. Braucht uns eh nicht, oder? Nein. Was, dass ich die nochmal hacken kann, ha? Ach so, oh, hab ich jetzt. Das war jetzt ganz lauter Wichser, du. Schießt er auf mich. Also das Jaguar is nimmer das, was es mal war. 90, also. 90 is schon nix. Nein, 90 is anders da jetzt. Kann man ganz klar sagen. Und jetzt? Ja, aber mit dem Schwert kannst du Materialien farmen ohne Ende. Das hab ich das letzte schon gesagt, hast du gesagt? Gibt ohne Ende Eisen oder was? Voll, ne? Ja. Was tun wir jetzt? Sony, auf geht's. Wer möchte die blaue M4 haben? Ja, du. Ja, ich hab ein goldenes Scar. Ja, dann lass liegen. Ich hab schon eine. Ich hab auch. Ich hab jetzt so ein goldenes Stormtrooper-Ding mitgenommen. Ich hab aber nur 30 Schuss, gell? So gesagt, Bro. Ja, 181 kostet schon die Hälfte, ja. Der macht da das Auto. Oh, Granat-Scheißewerfer. Oh. Wo? Da rechts neben uns. Wo seid ihr? Ah, da. Kommt da, Banane, kommt. Ja. Hoppla! Sniper. Ist down. Ja, easy. Ja, voll easy. Möchtest du hacken oder soll ich ihn zusammenschießen? Ja, jetzt lass mich mal hacken, ha? Warum möchtest du hacken? Weil es irgendwie so eine Tagesaufgabe ist, glaub ich. Lupus. Wo ist Lupus? Bei uns davon, hat man ganz klar gehört. Ich nicht, bin weiter weg. Ah, da hat noch Schuss, die brauch ich. Oder. Warte mal, Hackfresse, hallo, hallo. Warte mal auf uns. Ja, ich hau Pflanzen zusammen. Oh, Minis. Holz ohne Ende. Ah, High Ground helfen da. Dann tu ich das snipern. Die Zone wär vielleicht gleich ein Riesenthema, gell? So ist es nicht. Ich seh ihn da unten. Ja, ich geh in Zone. Alter, komm. Lass die da unten. Da bei dir! Der geht hier hinter! Wo? 90! Oh, haben! So da, oha. Oh, der hätt die anders rasiert! Wo waren die anderen? Ja, hab ich überhaupt nicht gesehen. Warte, mal schauen. Oh, Medipack hat dabei eine Pfeife. Hab ich schon ja, mitgenommen. Ja, auf die Schau. Ja, kriegst du dann. Ja, ja. Also ich bin jetzt einmal in die Zone gegangen. Aber wie schießen sie? Schießt schon wieder, oder? Ja, von oben. Oh, nein. Ja, das sind mehrere. Wo? Die haben uns aber von hinten auch gleich. Hab einen 100er gegeben. Aber die Einer down. Easy. 24, 24. Banane. Banane down. Einer ist noch. Hops. Was war denn das für ein Noobs? Ah, was haben wir denn da alles? Ja, taugt mir schon eigentlich. Minis hab ich schon sechs. Nimm ich mit. Schuss brauch ich noch. Ich muss eh eine. Ich muss eh eine, weil ich muss mich sowieso heilen. Oh, oh, oh. Alter! Anders getroffen. Ja, da ist einer hinter uns. Oh, die haben vier. Hab einen. Nice! Der war geil. Der war anders geil. Wo sind die? Einer ist in der linken Box. Oh Gott, war der knapp. Ich komm. Alter, ich komm. Keine Panik. Es fliegt da umeinander. Schau aus, Kim. Schau aus. Zipfi. Schaut nicht aus. Glaub ich, sind ins Häusl reingegangen, ha? Ja. Nein, nein. Jo. Ah, Zone kommt aber auch gleich. Hinter mir! Das ist fix. Komm. Den hab ich. Ja, wo sind denn die alle? Die anderen sind noch über auf der Ding rum, gell? Auf der. Wenn ihr ein Lagerfeuer irgendwo seht. Braucht unbedingt Heal Stuff. Ja, Minis hab ich, Minis hab ich. Da ist ein Lagerfeuer. Da ist ein Lagerfeuer, Peter, komm. Minis hab ich auch. Zone kommt auch schon, gell? Ja, komm mal. Du. Ja, ich geb ihnen die Rückendeckung. Das ist schon ein Riesenthema. Ja, ja. Ich will schon schauen. Wenn jemand Nehmen die jetzt, oder was? Ich schau schon. Ich seh aber keinen. Ja, nicht. Und die laufen da hinten umeinander, die haben anders Angst. Wo? Die laufen uns, glaub ich, von der Seite. Ich bin in der Zone. Hast du den Kill eigentlich gekriegt oder nicht? Da ganz unten, im Wasser. Muss snipern. Ja, jetzt. Fette Hits. Wo, markier mal. Ja, da unten. Ach, da. Haben sie fett eingebaut. Hinter uns sind keine, oder? Was denn? Sieh jetzt keinen. One down. Nice. Wo schießt einer? Gehen wir hier, oder? Hab ich, der wo hinter uns war. Lauft außer. 24. Der ist weiß. Ah, am Dach sitzt einer oben. Wo ist denn Dach? Ja, vor einem Gebäude. Nein, nicht zusammenschießen, du Arschloch! Einer down. Down. Ich hab keinen Schuss mehr. Das geht jetzt ab. Ich geh hin, ich geh hin. Ja. Wo ist er? Ah, Scheiße. Haben wir's auch hinten? Nein, ich bin down. Fuck, einer ist noch. Der schießt mir zusammen. Nein! Ach nö. Ja, pass auf! Bin so blöd. Eins, drei. Schieß, ja. Nice! Wenn ich die Gun aufklauen muss. Wo ist denn mit meiner Karte eigentlich? Das weiß kein Mensch. Liegt auch nebeneinander. Da liegt da eine Karte. Da, Medi-PKW gelegt. Hab ich. Aber mein Name ist nicht mehr da. Wieso ist mein Name nicht mehr da? Da schaust du mal, oder, Rababusi? Alter, schau mir den Loot an. Normal, der Name bleibt doch stehen, oder? Nimm zwei was mit, Leute. Zone. Ja, ist jetzt erstmal die Karten da. Die haben wir schon. Anscheinend. Und Bäder sind braucht man noch. Warum steht mein Name nicht mehr da? Ja, wir werden es auch nicht mehr holen können, oder? Ja, doch. Hacke, kannst du mir die Oh, ja, ja, gibt's auch wieder. Einer. Ja, nimm ich mit. Jetzt auf geht's. Oder bist du noch nicht? Nicht Karten sehen. Hat noch einer geschossen auf mich von hinten. Ja, nur mit Zone, oder? Ja, ich kann in die Zone gehen. Dann müssen wir rum und vielleicht eventuell Bus. Also. Aber Blue Life haben wir jetzt gar nichts dabei, oder? Ich hab fünf Minis noch dabei. Ja, passt. Ja, warum ist mein Name weg? Seht ihr meinen Namen noch? Ja, das war bei mir vorher. Ja, ist er da. Ist mir sehr gut. Ja, meiner ist auch weg. Okay, ich tu mich schon runter. Na cool. Kann ich nicht. Karten haben wir dabei. Jetzt kommt der Sturm. Ja, das ist noch echt gut für uns. Die Gegner bleibt irgendwo ein wenig hinten, ha? Jetzt hat. Da ist einer. Ja, so ein Bot. Da, ich gleich einen Scar, gleich Loot da. Schatz. Ja. Brauch ich die gar nicht, das weiß ich nicht. Vergiss den Fall. Du oder wieder? Ja, ja. Wichtig. Geh wieder hinten wegen Deckung. Es sind bloß noch vier, oder was? Mit 17 Kills. Ich hab noch eine goldene Scar hergeworfen, ne? Ich bin auch noch eine goldene Scar abgeben, wenn's ist. Da geht's her. Da zwei Minis noch. Warte mal, zwei Minis. Da. Goldene Scar. Ich kann irgendwie ein wenig Sman abgeben, wenn's ist. Ah, Minis. Schuss? Ah, ja. Nein, kann ich auch abgeben. Schuss hab ich ohne Ende. Ich hab 1000. Ja, dann drück einmal ein paar. Gibt's noch irgendwas zum Mitnehmen? Brauchst du Rockets auch noch? Nein, ich nehm die. Ich hab keinen Rocket Launcher. Da, im Haufen gelegt. Jetzt sind sie wieder nei, Leute. Ach so, ja, bei mir wieder da. Die Verbände kann ich mitnehmen. Okay. Bauen auch noch. Ich brauch Pumpschuss. Schau mal jetzt. Pumpschuss, hab ich auch gegeben, hab ich 200. Hab ich schon. Oh, ich hab Schüsse gehört. Blue Life noch. Wir haben irgendwo geschossen. Gehen wir in die Zone. Ja, da hinten eins. Irgendwo da hinten. Ah, fuck, ich seh ja grad nicht die. Da eins, da eins, da eins. Ja. Kemmt's des? Ja. Ich will noch schnell die Kisten aufmachen wegen Blue Life. Do eins, do eins, do eins, do lauft einer. Was noch? Oh, Scheiße, er trifft mich. Da is wieder kein Blue Life da. Ich brauch auch Blue Life. Oh, der is schon unter uns. Einen hab ich getroffen. Ja, da hinten halt. Was? Unter uns schon. Na, ich hab mich getäuscht. Ja, die han da hinten, da han's. Da, bei dir! Ja, da, über dir, Peter! Ja! Ich wollt grad sagen, in dem Haus is einer drin. Bist du deppert? Ich brauch Blue Life. Ich komm von der anderen Seite. Zweimal getroffen da drin. Der is runter. Wo is der? Da rum is er. Hopp, na. Einen hab ich. Noch einer drin. Ja. Hab ich. Jawohl. Komm ich gleich. Oder mach en Peter auf d'erscht. Wo is denn der? Da is er. Is der Babuse is nimmer da, oder was? Babuse, mach du en Peter. Doch, doch. Macht mich schon. Wirft er mich umeinander? Ja, Mist, ja. Ja, ich hab den sicher gekostet, Alter. Nein, ja, Blue Life brauch ich dann. Ja, ja, vielleicht haben die was. Medipack rüber, Peter. Ich hab en Fisch, hab ich. Da, geh her. Ich brauch ein Blue Life. Medipack. Ah, da liegt eh alles im Eck. Da hab ich zwei Minis noch. Medipack kann ich gerne brauchen. Gut, das haben wir, oder was? Ja. Ich baue da einer. Bin ich. 800 Schuss hab ich, wenn's is. Ja, Schuss hab ich auch. Ah, jetzt hab ich Scar gekriegt. Ja, der baut doch. Bin ich. Wir müssen in Zone, Leute. Die Große hab ich gebaut. Wo han denn die? Ich seh doch keinen. Ah, da hinten. Oh, Sniper schon. Han bei dem Ding um. Oben, Hans, da lauft der oben. Einer allein, oder was? Ja. Nein, zwei, glaub ich, Hans. Wir müssen in Zone, Leute. Ich häng da auf den Dächer, ich häng. Ja, da Hans zu zweit, oder? Nein. Müssen nur drei sein, oder? Oder? Peter, wo laufst denn du schon wieder hin? Ja, Peter. Wahnsinn. Also, die versteh ich nicht. Laufst einfach den Berg auf. Ist ja klar, dass die nicht zusammenballern. Ich geh über rechts. Ist bloß einer, oder? Nein, ja, zwei sind's, glaub ich. Wo bist du? Bei mir kommt noch einer. Komm her wieder. Wollt mich retten, der Wichser. Hab en zweimal getroffen. Ich fahr hier runter. Scheiße. Ah, ich seh ihn nicht. Ja, den hab ich anders gelasert. Kommst du klar, lebt noch. Hackfresse, lebst du noch? Mach mal Busse. Den oberen, den hab ich anders gelasert. Nee, da kein. Ich muss mich healen, bin anders weg. Oh, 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 oh. Lass den Medipack. Na, komm, kümmert dich gleich. Der fährt schon. Der schießt auf mich, der schießt auf mich, schießt auf mich. Ja, ich bin aber schon wieder hier, der hat mich getroffen anscheinend. Gott, schon, Alter. Nein, er ist weg. Der ist ja unten, gell? Nice! Der andere ist unten, der andere ist unten, Alter. Ich muss mal schnell Verbände reinballern, schau mal, wie weak dass ich bin. Zone. Da ist er drin. Siehst du's? Wo? Links. Da hat sich grad, da baut er, siehst du ihn? Ja. Zwei haben sie noch, alle. Snipern. Schaut nicht aus. Noch ein paar Busse. Ah. Jetzt. Ich glaub, der hat den nicht gesehen. Ist das intens. Leck mich am Arsch. Hast du noch was, Bussi, hast du? Ja, aber ein Medipack. Pass auf, dass euch net sehen. Seid in der Zone, kein Stress. Ja. Sehen wir eigentlich net. Ja. Nein, die suchen euch grad. Jetzt auch. Warte mal, ja, wenn er mal sich starten darf. Habt ihr keine Minis net oder irgend sowas? Nein. Scheiße. Ich schau. Das war der. Schau. Kim, schau jetzt. Die kommen, die kommen. Ja, die in der Zone. Ja, da. Sechs, ein Gun. Oh, Scheiße. Voll da oben. Nice. One hab ich! Nice. Ja. Schick. Loser. Das war jetzt intens. Oh ja. Puls hab ich 300, ey.